Der Brief an den Nadschashi von Abessinien. Der dritte Brief wurde durch Amr Umayya ad-Damri an den abessinischen König Nadschashi Aschama überbracht. Aschama, der in der Vergangenheit die nach Abessinien ausgewanderten Muslime gut behandelt und die Rückgabeforderungen der Quraisch abgelehnt hatte, gab eine zustimmende Antwort auf den Brief des ehrenwerten Propheten und nahm den Islam an. Er schickte verschiedene Geschenke an den Propheten sallallahu alaihi wasallam und verabschiedete die auf seinen Wunsch in Abessinien gebliebenen Muhadschir zusammen mit den Boten mit einem Schiff nach Medina. Der Brief an den byzantinischen Gouverneur von Ägypten. Der vierte Brief wurde von Hatib Abu Beltea an Muqawqis, den byzantinischen Hauptgouverneur von Ägypten, überbracht. Obwohl Muqawqis kein Muslim war, hieß er den Boten willkommen. Nachdem er sich über den ehrenwerten Propheten und den Islam informiert hatte, entließ er den Boten mit einem Antwortbrief und Geschenken. Unter diesen Geschenken befanden sich 2 seiner Konkubinen, die Schwestern Maria und Shirin, ein Eunuch, 1000 Miskal Gold, ein weißer Maulesel, wertvolle Kleidung und Stoffe. Der Prophet sallallahu alaihi wasallam nahm Maria zur Frau und sie gebar ihm Ibrahim. Der Brief an den gassandinischen König. Der 5. Brief wurde durch Schudsra Wab al-Asadi an einen der gassandinischen Könige, Harid Abu Shamir, geschickt. Harid erzürnte sich über den Brief, warf ihn auf den Boden und drohte, Medina anzugreifen. Der Brief an das Stammesoberhaupt des Bani Hanifa. Der 6. Brief wurde durch Salib Amr an das Yamama lebende Oberhaupt des Stammes Bani Hanifa, Hafsa Ali, geschickt, welcher als Dichter und Hatib bekannt war. Er behandelte und bewirtete den Boten zwar sehr gut, gab ihm jedoch auch einen Brief mit, in dem stand, dass er den Islam nicht annehmen werde. Der ehrenwerte Prophet sallallahu alaihi wasallam hat mit dem Ziel, den Islam zu verkünden, ähnliche Briefe an viele auf der arabischen Halbinsel lebende Stammesoberhäupter und manchmal sogar an einzelne Personen geschickt. In diesen Briefen wurden die Personen mit ihren Titeln angeredet. Es wurden keine bedrohenden oder erniedrigenden Ausdrücke gegen sie verwendet und sie wurden eingeladen, nur an Allah zu glauben und Mohammed sallallahu alaihi wasallam als seinen Diener und Gesandten anzuerkennen. In den an die Stammeshäupter geschickten Briefe wurden ausdrücklich vermerkt, dass es dem Stamm erlaubt sein wird, in seinem eigenen Gebiet zu bleiben, dass die Mitglieder des Stammes und ihr Hab und Gut gesichert sein werden, falls der gesamte Stamm den Islam annimmt. Manchen Stämmen wurden Land, Weideland oder Erzminen angeboten. Es wurde ausdrücklich betont, dass diejenigen, die den Islam annehmen, Allah und seinen Gesandten gehorchen, das Gebet verrichten und Zakka entrichten müssen. In den Briefen, die nach der Offenbarung des Verses über die Jizya-Steuern im 9. Jahr nach der Hijra, 630 nach Christus, geschrieben wurden, stand, dass allen Juden, Christen, Feueranbetern und Polytheisten, die die Herrschaft des Islams anerkennen, jedoch nicht Muslime werden wollen, gemäß dem besagten Vers Jizya die Sicherung der islamischen Herrschaft auf der arabischen Halbinsel, das Jahr der Abgesandten. Bis zur Unterzeichnung des Hudaybiya-Abkommens mit den Mekkanern im 6. Jahr der Hijra, 628 nach Christus, gab es so gut wie keine Stammesdelegation, die nach Medina entsandt wurde. Weil sie alle aus kommerziellen und politischen Gründen Angst vor den mekkanischen Polytheisten hatten, die ein Autoritätszentrum waren. Die offizielle Anerkennung des islamischen Staates durch die mekkanischen Polytheisten durch diesen Vertrag wirkte sich auf die polytheistischen arabischen Stämme aus, die unter deren religiösen, politischen und kommerziellen Einfluss standen. Einige dieser Stämme begannen nach diesem Friedensvertrag politische Delegationen nach Medina zu entsenden. Nach der Eroberung Mekkas im Jahr 8, 630 nach Christus, nach der Schlacht von Hunain, stärkte die Konversion des großen und mächtigen Hawazin-Stammes den Islam. Als zu diesen Entwicklungen ein Jahr später der Treueschwur der in Taif lebenden Sakfi-Stammes dazukam und Nordarabien mit der Tabuk-Schlacht unter die Herrschaft des Islams geordnet wurde,
wurde es dem Islam möglich, sich in Kürze in ganz Arabien auszubreiten. Es dauerte nicht lange, bis Stämme, die in verschiedenen Regionen Arabiens lebten, nacheinander Delegationen nach Medina sandten. Die Zahl der Stammesdelegationen, die buchstäblich darauf gewartet hatten, dass die Quraysch den Islam annehmen, um selbst den Islam annehmen zu können, nahm zu. Die Delegationen, die nach Medina kamen, bekundeten dem ehrenwerten Propheten sallallahu alaihi wasallam, dass sie zum Islam konvertiert waren. In Sura an-Nasr offenbart bezüglich dieser Tatsache Folgendes: Wenn Allah Hilfe und der Sieg kommen und du die Menschen in Scharen in Allahs Religion eintreten siehst, dann lobpreise deinen Herrn und bitte ihm um Verzeihung. Wahrlich, er vergibt dem, der sich ihm in Reue zuwendet. Das 9. Jahr der Auswanderung, 630 bis 631 nach Christus, war das intensivste Jahr der Stammesdelegationen, die zum Islam konvertierten. Deshalb wurde dieses Jahr Sannutul Wufud, das Jahr der Delegationen Abgesandten, genannt. Die Entsendung der Delegationen fuhr im 10. Jahr fort. Die Anzahl der Stämme, die Delegationen entsandten, überstieg 70 Delegationen, die manchmal 10 Tage, manchmal länger in Medina blieben, wurden in den Häusern einiger Gefährten untergebracht. Einige Häuser wurden als Gästehäuser vorbereitet. Außerdem wurden die Sufa im Anbau der Prophetenmoschee und das Zelt neben ihm als Gästehaus genutzt. Die meisten Delegationen kamen, um ihre Konversion zum Islam anzukündigen. Unter ihnen waren diejenigen, die einige Bedingungen für die Annahme des Islams vorbrachten, wie die Thaqif-Delegation. Einige Stämme, wie der Taklif-Stamm und die Christen von Nadschran, die zu den Al-Kitab, Leute des Buches und Juden und Christen gehörten, stimmten der Unterordnung der islamischen Herrschaft zu, mit der Bedingung, dass sie ihre Religion nicht aufgeben. Der ehrenwerte Prophet sallallahu alaihi wasallam begrüßte die Delegation herzlich, empfing sie vor der Säule namens Ustuwanatu Wufud, die Säule der Delegationen im Masjid an-Nabawi, und unterhielt sich mit jedem von ihnen gemäß den Bräuchen ihrer Stämme. Er wandte sich ihnen aufrichtig zu und war sehr aufmerksam zu ihnen. Unser Prophet sallallahu alaihi wasallam wollte, dass die Mitglieder der Delegation, die Muslime waren, eine Weile in Medina bleiben. Während dieser Zeit versuchte er, ihnen die Koranrezitationen, die Grundprinzipien der Religion und die Regeln der Pflichtgebete zu lehren. Er wünschte, dass die Gäste sich mit dem Muhadschir und Ansar aufhielten und sie so als das Verhalten und die Lebensweise im Islam lernten. Es gab einigen von ihnen einen Schutzbrief und Besitzurkunden mit der Angabe des ihnen zugewiesenen Grundstücks, und aus einigen Stämmen ernannte er Gouverneure. Der ehrenwerte Prophet sallallahu alaihi wasallam sandte seine Gefährten, um diesen Stämmen, die den Islam akzeptierten, die islamische Religion beizubringen. Er schloss mit ihnen Bündnisse, in denen ihre Pflichten und die zu befolgende Politik festgelegt wurde. Er wollte, dass sie ihren Stammesmitgliedern die Prinzipien der islamischen Religion und die Rezitation des edlen Korans beibringen und alle ihre Probleme bezüglich ihrer religiösen Fragen lösen. Er beschwor sie, bei der Durchführung ihrer Pflichten nur die Zufriedenheit Allahs als Grundlage zu nehmen, sich gegenüber dem Volk vornehm zu verhalten und keine Nachlässigkeit bei der Anwendung religiöser Regeln zu zeigen. Zu den Stämmen, die den Islam annahmen, sandte er Beamte für die Eintreibung der Zaka und Steuerbeamte sowie Lehrer. Der universelle Ruf des Islam verbreitete sich von Person zu Person, von Herzen zum Herzen. Schließlich wurde die islamische Religion von allen Arabern angenommen, mit Ausnahme einiger jüdischer und christlicher Stämme, die die Herrschaft des islamischen Staates akzeptierten, aber in ihrer eigenen Religion blieben. Einige der Beduinen-Stammesdelegationen, die in dieser Zeit nach Medina kamen, und einige Mitglieder der Delegation waren jedoch nicht aufrichtig darin, den Islam zu akzeptieren. Obwohl sie sagten, dass sie den Islam akzeptierten, taten sie dies, weil sie sich verpflichtet fühlten, muslimisch zu erscheinen. Tatsächlich zeigten diese Stämme, insbesondere Bani Asad und Bani Hanifa, ihr wahres Gesicht, indem sie sich um ihre Führer versammelten, die mit dem Anspruch des Prophetentums auftraten, und sobald sie hörten, dass der ehrenwerte Prophet sallallahu alaihi wasallam krank wurde, kehrten sie vom Glauben ab.